Wie muss ein Partner sein für dich? Ah, schon einer auf dich gehauen, ja. Das kann ich grad sagen. Du bist schon ein bisschen mein Typ. Ich liebe lange Haare. Obwohl es ist mir nicht so wichtig ist. Hauptsache, es sieht gut aus. Hallo Stefan! Hallo, hörst du mich? Hallo Stefan! Ich weiß nicht genau, wie es Im funktioniert. Hintergrund zum Jason. Ja, du Jason! Jason, wie funktioniert das da? Jason, bist du gut? Götti Heinz läuft aus dem Bild, nur mit im Badetüchli umgehängt. Stefan! Stefan, bin froh, dass du mich noch hörst und nicht siehst, du! Jesus! Wenn du mich siehst! Jesus, du siehst? Was? Jesus, du siehst mich! Ja. Ich sehe dich auch! Mensch, Stefan, du hast dich aber verändert! Ich heiße André. Ja, heisse, du bist auch anders! Nein, die Hochzeit ist erst morgen. Das ist ein Testanruf. Ja! Hey, ich habe Zeit verschieben! Bin heute schon zu früh aufgestanden zum Känguru melken! Kein Zeug! Ja, morgen muss es dann klappen, gell? Leitung Kappe Damian. Für all Punkt 8.4 Ortsfestsaalzeit 2030. Der reguläre Stilband Coconuts. Flamingo-Tänzer mit Gitarre. Was? Ja, ich weiß doch schon, dass es Flamenco. Ja, hauptsächlich aus Mexiko. Hallo, bitte! Manu betritt die Bühne als sehr stolzen Flamenco-Tänzer mit Gitarre. Hola, chica de dal.